Heute wollen wir einen Faserkalk polieren. Der ist frisch aus Boltenhagen gesammelt. Hat an der Oberseite noch diese Matrix, in der er eingebettet war. Ist so ein kleiner Deckel zu sehen. Die Unterseite ist leider zu sehr wegerodiert. Wir wollen versuchen, die Kante etwas zu polieren an einer Stelle und zwar nur vielleicht für die Hälfte, ja, damit man den Originalzustand dann auch noch erkennen kann. Was man hier schon erkennen kann, ist, dass der charakteristische Mittelstreifen hier wahrscheinlich wegerodiert ist. Das hier unten ist wahrscheinlich da, wo früher mal der Mittelstreifen im Faserkalk zu sehen war. Ja, dann wollen wir mal sehen. Gehen wir in den Keller und polieren das mal. Ja, zuerst mal kurz die Schleifmaschine, selbst gebaut. Das ist eine Flex mit variabler Drehzahl. Das ist ganz wichtig, weil man bei Steineschleifen nicht so eine hohen Drehzahlen benötigt. Die ist in einem sehr aufwendig konstruierten Holzrahmen eingebaut. Man sieht hier die Befestigung. Hier. Das ist die Befestigung von dem Haltegriff, die wurde da wieder verwendet. Also ich habe keine neuen Löcher reingedreht. An der Rückseite ist sie einfach mit Spannband festgemacht, damit sie sich nicht raushebelt. Die liegt da ganz gut drin und verwendet wird die, indem ich hier so eine handelsübliche Plastikbox genau eingepasst habe, hier in den Rahmen, passt genau rein. Und mit diesem abgeschnittenen Deckel, abgeschnittenen Boden einer normalen Flasche, der dann mit Heißkleber fixiert wurde, wird verhindert, dass das Wasser dann, was ich hier drauf tropfen lassen muss beim Schleifen, in die Maschine läuft. Das heißt, man hat ungefähr so 1,5 Zentimeter Wasserplatz, das sind so 1,5 Liter vielleicht, bei der Größe der Kiste hier. Das reicht üblicherweise aus. Ja, das liegt hier ganz genau drin. Dann werden diese üblichen Schleifpads verwendet. Die habe ich in allen möglichen Größen hier. Das sind die üblichen Schleifpads, 125 mm Durchmesser. Und da passen diese Schleifpads drauf, so mit Diamant. Ich habe die in den Körnungen von 50 bis 3000. Ich fange bei dem Faserkalk mit 200 an, weil 50 würde zu viel, das ist ja sehr weiches Material, 50 würde zu viel abnehmen. Das ist einfach heraufgeschraubt, das sieht man jetzt wahrscheinlich nicht ganz so gut. Und diese Flasche hier mit dem Wasser, das ist einfach Wasser, das lege ich hier oben auf den Vorsprung und lasse es dann, das müsste man jetzt sehen, darauf tropfen. Genau. Ja, da tropft es schon. So sieht das dann aus. Ja. Es, tropft dann den Schleifteller voll und man verbrennt sich nicht. Man kann auch mit den Fingern dran gehen, das ist ungefährlich. Es sei denn, man rutscht über die Kante, das tut ein bisschen weh, aber kann eigentlich nicht viel passieren, wenn man einige Sicherheitsmaßnahmen beachtet. Und dazu gehört eine Schutzbrille und Gehörschutz mindestens mal. Ich trage auch noch einen Atemschutz. Ja. Dafür sind die Corona-Masken ganz gut, die übrig geblieben sind, weil das doch hochspritzt und man hat da so ein Aerosol in der Luft, wo Steinstaub drin ist. Das muss man nicht unbedingt einatmen. Man sieht es schon langsam tropfen. Ich fange dann an mit 200er Körnung und ich werde nur 2 Kanten von dem Stein lang polieren, damit man am Ende so ein Gefühl dafür hat, wie es original aussieht und wie es geschliffen aussieht. Ja. Die schöne Seite vom Faserkalk kommt ja erst raus, wenn es poliert ist, aber es sieht auch ganz schön aus, wenn es unpoliert ist. Da fange ich mal an.
sieht schon, das geht sehr schnell. Faserkalk ist sehr weich. Die erste Schleifrunde ist rum. Damit werde ich es jetzt erstmal belassen und mich jetzt langsam über 400er, 800er, 1500er, 3000er bis zur Politur hocharbeiten, immer mit so kreisenden Bewegungen. Das sollte dann am Ende ziemlich schnell gehen. Ich zeige dann das Endergebnis. Was ich jetzt machen werde, ich werde die Scheiben immer wechseln und immer weiter schleifen. Das geht ungefähr, man braucht pro Schleifgang bei dem Faserkalk, das geht sehr schnell, vielleicht 2-3 Minuten, ja, bis man es halbwegs rund hat. Ja, wir sind fertig, bis 3000 haben wir es geschliffen. Man sieht, so viel Wasser ist ungefähr drin. Ne? Also ich habe hier keinen Abfluss an dem ich muss das alle Stunde mal austauschen, je nachdem wie lange ich schleife. Es tröpfelt ja immer nur so ein bisschen rein. Man sieht, hier ist noch jede Menge Platz, bis es überläuft. Und man merkt das ja auch, ja, man sieht es ja, wenn es dann voll ist. Und dann hier kann es frei drehen und es bleibt trocken. Gucken wir uns jetzt mal den Stein an. So sieht es aus, bevor wir den endgültig nochmal drüber polieren mit so einer Steinpolitur. Ja, man sieht ja schon so einen Speckglanz. Viel besser bekomme ich es jedenfalls nicht hin. Ja, ich habe mich auch entschieden, hier an der Unterkante mal so ein bisschen anzuschleifen, ja, damit man das auch mal 90 Grad zur Faserrichtung sehen kann. Hier an den Seiten habe ich es so gelassen und man sieht, wie es original ist. Ähnlich für die Deckschicht hier oben. Ja, da glänzt es so ein bisschen. Ja. Und an der Kante glänzt es auch schön. Jetzt gehe ich nochmal mit einer Steinschleifpaste drüber, um das endgültig abzupolieren. Das hat mich bis jetzt ungefähr 20 Minuten gekostet. Zeige ich dann auch gleich mal diese Polierscheibe. Eine ganz einfache, handelsübliche Polierscheibe an der Bohrmaschine befestigt und dazu so eine Polierpaste, Litofin Polish. Die werde ich jetzt mal anwenden und dann zeige ich das Endergebnis. Das vorläufige Endergebnis. Man sieht ja so einen schönen Speckglanz. Ne? Besser kriege ich das mit Faserkalk nicht hin. Gerade weil er so weich ist, lässt er sich nicht so gut polieren, weil dann bei dem Polierschritt immer wieder feine Partikel rausbrechen und das unterbricht dann den Spiegelglanz. Ja. Ja, so richtig zur Geltung kommt es natürlich erst, wenn es von innen beleuchtet wird. Also so, ja, dann sieht man, wie es von innen heraus leuchtet oder wie es so halb durchscheinend ist, das Material. So sieht man das ganz gut. So. Ja. So kann es jetzt bleiben. Und ich habe mir überlegt, als Bonusmaterial werde ich diesen Stein hier noch diese Kante hier mal rausschleifen und die Oberfläche polieren. Das ist so ein Kalksandstein, würde ich sagen, sehr glatt. Das sieht dann schöner aus, wenn dieses schöne Muster dann so halb poliert zu sehen sein wird. Das wird dann auch so ein Speckglanz sein, wie bei dem Faserkalk. Weil diese Art von Stein, die lässt sich nicht völlig auf Hochglanz polieren. Zeige ich dann das Endergebnis. Halbe Stunde später. Die üblichen Schleifprozeduren mit Schleifkörnung bis 3000 und dann nochmal mit so einer Glanzpolitur drüber poliert. Und wie schon gesagt, ich kriege die nicht besser als Speckglanz. Ja. Und man sieht da in der Mitte, ja, da ist auch noch so ein Fehler. Ich wollte den nicht komplett wegschleifen, weil der Stein schon langsam dünn wurde. Ja, aber es sieht doch schon mal ganz gut aus. Paradoxerweise, das kriegt man aber hier nicht so hin. Spiegelt das, wenn man von der Seite guckt, schon sehr intensiv. Aber so bleibt es halt bei diesem Speckglanz. Ja, so sieht das dann aus von innen. Das ist auch ein sehr schönes Muster. Und sieht auf alle Fälle schöner aus als vorher. Ich wasche den jetzt nochmal ab. Ja, an der Kante sieht man ein bisschen Wachs. Damit wird es auch nochmal ein bisschen konserviert. Ja, soweit zum Bonusmaterial.